Tschüss! Oh, da sind wir wieder! Kein Tschüss, Anna! Wieder da! Wuhuu! Wuhuu! Okay, jetzt! Was? Nein, keine Ahnung. Ich verspreche, ich werde diese Runde etwas ragen. Vielleicht auch nicht nachdem es läuft. Leute, die haben wirklich erst halb elf? Was? Die haben schon halb elf? Wir haben erst halb elf? Wir haben halt drei oder so. Nein, Spaß! Ich dachte, die werden neun oder so. Boah, nee, Mann! Er bringt ja nichts zu knifen, das Karl. Scheiße! Nein! Verdammt! Nice, Evo! Danke! Danke! Hey, guck mal! Dreh dich mal um hier! Danke, Alter! Von der Entfernung! Boah, Alter! Da kam mir grad vor entgegen! Das Arschloch, Alter! Das Arschloch, Alter! Boah, Junge, weißt du? Ich baller... Ich sterb alle an irgendjemand anderem! Und ich lade an den Ballermann und baller an den Ballermann! Halt's Maul! Ballerlalalala! Boah, Evo! Wir haben was hier in mir! Wir haben was! Alter! Dein Ernst, Nico! Ich hasse dich! Piss dich einfach! Verpiss dich! Wow! Alter! Ich hab nur noch die Anfangswaffe! Ey, du bist so schlecht! Ja! Ich hab dich grad noch so gesehen! Wo ist denn der? Häääh! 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 Fick dich! Läuft bei mir! Häääh! Läuft! Läuft! Ääh! Komm! Ey, du bist immer noch bei der Autoshotgun? Klar! Du schlecht, Alter! Ich weiß! Ist aber nichts Neues! Wuh! Ich bin immer noch bei der Autoshotgun! Nein! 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 Ich find... Der Evo sagt immer so süß. Danke! Wie sie alle überall irgendwo hier sind, ne? Fack, eu! Evo! ´Blaus schon bei der? Leck mich! Ja! Das war luck! Aller Nevo Live, ne? Ja! Ja! Stirb doch! Das war knapp und ich häng wieder auf meiner KSG fest auf dich, du willst nicht. Was war das? Das Ding macht so keinen Schaden. Juuunge. Alter. Hast du irgendwie Schaden bekommen? Was? Tot. Ja ja. Ein Schuss mehr, ich wär tot. Alter, Ego. Boah, wie knapp, ey. Bist du gestorben, ne? Alter, Nico, ist das dein Ernst? Wie hast du mich da noch gesehen? Ich war draufgeballert. Ah, wie hinter mir pimmelt, ey. Boah, wo kam der denn her? Er hat mich gebläst hat, nein. Na, das hat er nicht. Oh fuck. Scheiße. Ja, lol. Das war grad Luck, dass ich den noch getroffen hab, den Endschuss. Nein, er hat mich gebläst. Das ist doch nicht da. Mann, der macht den gleichen Fehler nochmal. Ah, das war dich. Verkackt. Jan, Alter, stirb endlich mal. Verkackt, du kleine Bitch. Verkackt, einfach. Verkackt. Hä? Ich hab dich nicht mehr gesehen durch diesen Scheiß. Alter, irgendeiner kriegt gleich richtig aufs Maul, ey. Ich hoffe nicht, ich bin's. Ich hoffe nicht, ich bin's. Nur reden wir, Juna. Alter, Alter, verpissst. Wer das schon oben drin kämpft mit seinem Scheiß-MG. War ich nicht. Sicher? Warte. So. Ach so. Ach so. Weg hier. Das wird kein Messer, Messer, Messer. Stopp, ich bin's auf Arsch. Ewo, das ist ein Scherz, oder? Hast du das jetzt ernsthaft zugelassen? So krass, jetzt nicht. Also, das war jetzt echt traurig von dir. Muss ich jetzt echt sagen. Ich lieg am Boden, du sitzt vor mir. Nein! Ich darf die Fotze nicht. Oh. Ich hab die ganze Zeit geführt, Mann. was du snipest. Wie er da rumschwitzt, schon wieder. Ey, Veli, das ist nicht dein Ernst, oder? Doch, klar. Leck mich doch, Nico. Jumich. Scheiße, da war ja niemand. Alter. Scheiße, da war ja niemand. Scheiße, da war ja niemand. Ja, er brennt so. Er kriegt nen Sniper. Er brennt von aber super. Ey. Oh, ich muss nachladen. Das ist scheiße beim LMG. Ey. Oh, nö. Schon da, Alter. Wow. Wunderbar, ey. Wunderbar, sag ich mal so. Nein. Nein. Nein! Ja, Eintriff. Nein! Eintriff. Ach, f*** das. So, jetzt nice. Jetzt nice Dings. Weil ich so lange lebe, halt. Nein! Hab ich doch getroffen, Alter. Richtig. Verpiss dich, Mann! So, ey, was ist denn? Wie der heißt, last shot? Nicht, wenn ich nicht runter... Nein, nein, nein! Das war so knapp. Das war so knapp. Verdammt. Ich bin immer noch bei dieser Scheiß-Waffe. Fotze. Was war für dein Camp, mal da? Ich hab nicht gecampt, ne? Ich hab' nicht gecampt, ne? Ich hab' nicht gecampt. Ohhhh, Evo. Nein! Lass' ich nicht zu! LOL! Lass' ich einfach nicht zu! Ach, stell's davon, ey! Nee! Junge, warum triffst du mich die ganze Zeit so krass mit der Kack-Waffe? Weil das ist immer so kalt! Oh, Mann! Mann! Ich kann mit der Armbrust nicht spielen, ich kann's... Oh, du bist direkt. Da ist Evo, die kleine Fotze. Geh mal bitte einer. Nein! Nein! Ich kann einfach nicht mit der Armbrust spielen. Mach mal Lack, versuch mal alles zu Lacken, okay? Äh, äh, nicht Lack, sondern zu nicen. Nice last. Last kill. Ich will den Feuer messern, auch Mann. Ach, das ist bisher du? Ich wollte grad noch knifen, echt jetzt mal. Ich war hinter ihm. Meine Klinger zu sch- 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 b- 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 b. Ey, komm schon, ich wollte dich nicen! Das kann doch nicht dein Ernst sein! Das ist jetzt ein Scherz, Alter! Ernsthaft! Ich bin jetzt vorhin noch mein Kopf geflogen! Nein! Drago! Verpiss dich! Naaah! Du musst aber wirklich nicen machen, okay? Evo. Ich versuch. Achso, jetzt bist du ja eh wieder draussen. Esch, ich bin hier draussen. Ey, wie hab ich- ich kill dich nicht! Hä? Ich hoffe- Ich hoffe- Ich hab eh- Ich hab eh- Oh grad fast gemeint. Hallo! Nein, nein, nein! Tust mich in den Kopf! Nein, nein, nein! Ich hab mich messern! Oh! Puh! Ich hab mich grad noch sehr kommentiert gespringt! Grad noch so- Niko, deine Schuld! Du weißt, dass ich Messer hab! Alter! Fuck it! Wow! Wollt ihr mich eigentlich echt grad verarschen? Ja! Ja, eigentlich schon! Äh! Alter! Ich treff die ganze Zeit nicht mehr! Demütig! Oh Gott! Nee, hey! Jedes Mal! Wow! Verräter! Loll! Du hast mich gerade ernsthaft noch- Genau! Alter! Ich- Ich habe Angst! Ja! Der hat mich doch klein! Ja! Ist doch nicht! Fick dich, Nico! Ja! Wir haben uns einfach gerade beide nach oben befördert! Michael! Wahnsinn! Hab ich dich erwischt? Ja! Aber ich hab irgendwie immer noch Messer! Nein! Ich glaub ich scheiße mal einfach runter! Hä? Ist das deine Angst? Was? Ich hab noch getrunken! Ich hätte dich töten müssen, Evo! Das Ding war direkt vor dir! Nein! Drago weg! Alter! Ich fühl mich über der Anfang zwar verleckt! Ich fühl mich einfach Autosniper lecklich! Junge! Also ich hab Lust euch noch ein bisschen weiter zu ergangen! Niko! Bleib stehen du! Das ist ein Scherz! Boah! Nein! Es ist so schwer! Dieser Messer hab ich nicht einfach so lange! Nein! Fuck nein! Oh nein! Nein! Ich treff einfach nicht! Ich bin zu dumm für mein Leben! Oh ja! Fuck yo! Nico! Es ist nur noch ganz... Es ist nur noch so knapp! Nein! Nein! Das gehör ich dir nicht! Fuck! Nein! Ich hab auf dieser gleichen Scheißwaffe wie du, ey! Ja, ich hasse die Amos! Die sind so scheiße! Aber... Es ist eigentlich nur... Campen und... Alter! So, genau! Genauso! Ich sag nur Hacks! Du hast es nicht gemessert! Ey! Niko, dein Ernst! Ja! Niko, du musst jetzt aber auch nice machen, ne? Die müssen jetzt beide nice machen! Ne, du nicht! Was ist denn da vorne? Ey, was kämpft denn da oben? Alter! Komm mal da runter, jo! Alter! Geh weg von mir! Gib mir dir, gib mir dir! Der ist richtig lustig! Der ist richtig lustig! Was? Nico, du hast ein Messer? Ja! Ich hab dich doch grad weggemessert, ey! Was bist du? Gib mir dir, gib mir dir! Hast du mal Julian gekillt? Pam! So! Jan! Jan! Wir hatten doch gesagt schön! Guck's dir an! Ich hab gewartet, Alter! Das ist doch nicht schön, Junge! Das ist echt nicht schön, Alter! Guck mal, wo das Messer rumeiert, Alter! Achso, hast du grad gesehen? Ich bin jetzt schon 60 oder so! Aber doch nicht so! Cool!